So Leute, was geht? Heute machen wir ein bisschen Sachsen in Outposts hier. Pranken paar Leute, machen richtig Auge jetzt. Und wenn ihr zugucken wollt, dann... Ja, ich würde mich sehr darüber freuen, wenn ihr einen Like macht. Und es ist komplett eskaliert, ey, das ist krass. Leute, ein Sigma ist eine sehr bedeutsame Person. Und... Da ein Sigma hängt, man kann nicht immer nicht ein Sigma sein, also heute. Co zum Smotrensch! Co zum Smotresch?! Konseanl, Peugex! Wie, an dem Sie sichapfach? Ihr seid sich Opfer? Ihr seid solche Opfer? Ich bin der Fall, ich bin der Fall! Wer kann das in den Karten gehen? Ich bin der Fall! Noch einmal! Nein! Was ist das denn Teufz? Du dummer Schuch, ja so war er nicht zu! Du bist so wie ich die Schiff auf schatze! Werwhi das? Tja los, H sounding zu einfach. Poppipin am Pala Djelser! Wasse tippst? Upp im Platz! Unbeas rather, Jeremy! Dwaa! Unbeas ist ja! Unbeas ist ja! Wasse tippst? Wende nicht mehr! Spassi! Wasse tippst? whene geas ist ja! Es ist ja! Wasse tippst? Leute, ein Sigma hat eine sehr bedeutsame Person. Dein Sigma hat eine sehr bedeutsame Person. Ich fache die Draschen. Ich fache deine Mutter so hart, dass deine Mutter sterbt. Ich fache die Draschen. Schatzmordrisch! Schatzmordrisch! Du bist so Huber, du Bastard. Sie sprechen mehr, du Bastard. Du kannst nichts runtermachen, du Bastard. Du hast deine ganze Familie runtergemacht, das hat die Nachhaltung. Du bist so Huber, du Bastard. Du bist so Huber, du Bastard. Du Bastard, du Bastard. Du Bastard, du Bastard. Du Bastard, du Bastard. Eine Mutter ist durch die Brotternach. Die Video ist aber mit Barret, ich hab die Kreativzeug geprickt. Der verfickte Huren wird ausgekippt. Du Bastard, du Bastard. Ich fache deine Mutter, du Bastard. Ich fache deine Mutter vergasen, wie die Juden sind immer Wasser drin. Das ist das Schatzmord, du bist so Huber, du Bastard. Das ist das Schatzmord. Das ist das Schatzmord. Dubest zuiquricia. Ich freunde sich schon seit 你ern das Schatzmord in Le всю Welt vermaschend. Je habe die commitlebn Ale esa ineanz hat.